Weißt, manchmal denk ich mir, was manche Leut für ein Problem haben, da denk ich mir, das gibt's, denk ich mir, was haben die für ein Problem? Ja? Und im selben Moment denk ich mir aber dann wieder, ich mag's gar nicht wissen. Hey, letztes Mal hab ich einen getroffen, ja, den hab ich kennengelernt, dann hab ich mir gedacht, ja, was bist denn du für eine blöde Sau? Hab ich mir noch gedacht, was das ist, hab ich mir, oder? Dann hab ich mir gesagt, ja, dann hab ich den 2 Wochen später, hab ich den wieder getroffen. Und dann hab ich mir gedacht, das ist tatsächlich eine blöde Sau.